zusammen und herzlich willkommen zurück zu einer weiteren Episode von F1 1999 in Assetto Corsa, wo wir eine komplette Saison von 1999 nachfahren. Und bevor wir jetzt in den Grand Prix reingehen, schauen wir wie immer schnell kurz zurück. Wer hat eigentlich dazu mal das Rennen gewonnen? Und das Rennen hat am 1. August stattgefunden in Deutschland. Gewonnen hat das der Eddie Irvine mit Ferrari. Der Mika Salo ist Zweiter geworden, auch mit Ferrari. Der war ja der Ersatzfahrer von Michael Schumacher, der sich ja beigebrochen hat in Silverstone. Der Heinz-Harald Frentzen, der ist Dritter geworden. Der Mika Häkkinen, der ist im Qualifying auf Pole gefahren. Und der David Coulthard, der hat die schnellste Runde gehabt. Und meines Wissens ist der Mika abgeflogen in den Motodrom rein. Also wo gerade nach der langen Gerade ist schon ein altes Layout, wo man dann wieder in den Motodrom reinfährt, ist er abgeflogen. Ich weiß nicht mehr ganz genau, was es war oder ob er überhaupt wirklich abgeflogen ist, aber er hatte ein Bremsproblem gehabt. Wegen dem ist er dann rausgefallen. Das war noch echt kritisch gewesen, weil die Strecke war Fullspeed die ganze Zeit und ja, hat natürlich dann viel Bremsen gefressen und viel Motorleistung. Also da hat es Motorschäden und auch Bremsprobleme immer gegeben. Und ja, dann würde ich mal sagen, wir gehen ins Rennen bzw. ins Qualifying und schauen mal, wo wir uns qualifizieren können. Ich bin gespannt. Let's go. So, dann gehen wir mal für eine schnelle Runde. Ich habe, glaube ich, die Übersetzung ein bisschen zu gross eingestellt. Okay, perfekt, da werde ich schon mal weggedrückt von meinem Auto. Dann gehen wir schnell in die Box und die Übersetzung schnell umstellen. Okay. Man sieht wieder mal gefühlt nichts, weil die Sonne wieder so scheiße steht. Wieso kann die Sonne nicht einfach oben runter scheinen und es ist einfach alles hell? Wieso muss es immer so dunkel sein? Oh, wieso kriege ich einen Oversteer rüber? Das ist ja der Scheiß. Pizza. Rennen. Ich nehme jetzt einfach noch kurz mal ein bisschen Reifendruck runter. Ich habe vorne immer kalte Reifen jetzt gehabt. Das lohne ich. Die Sonne steht auch wieder richtig beschissen, aber egal. Wir starten von was starten wir jetzt? P13, immer noch, okay. Ja, let's go. Probieren wir es mal. Keine Ahnung, wie es wird. Okay, ein Start.
preschen wir durch, weil wir wahrscheinlich recht wenig Flügel drauf haben. Oder am wenigsten fallen. Boah. Windschatten hat gut reingekickt gerade. Oh! Haben wir schon einen Ferrari gesehen. Oh mein Gott. Oh. Oh, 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 oh. Sorry for that. Ja, da bin ich jetzt so schön wieder zurückgekommen auf die Strecke. Hoppala. Haben wir ein bisschen Rasen mitgenommen, haben wir Glück gehabt. Alter, nicht. Es tut mir leid. Die Kurve ist einfach nicht meins. Also es ist einfach wieder allgemein, eben, wie ich schon gesagt habe, mir stresst das so, dass die scheiß Sonne so tief immer steht. In Österreich schon und da schon wieder. Ich weiß nicht, wieso dass die Sonne immer so tief muss stehen. Ich habe die Sonne auf 12 eingestellt. Das sollte sie eigentlich ziemlich weit oben stehen, aber sie steht doch immer noch recht tief. Und wenn du, es ist alles im Schatten. Ich sehe da, sehe ich kaum einen Bremspunkt in der Aufnahme. Sieht man es vielleicht ein bisschen besser. Nicht mehr so schwer an, aber da, ich habe richtig müde Bremspunkte gesehen. So, jetzt einfach fürs Ego noch eine schnelle Runde. Dann tun es halt einfach die nerven, bin ich ganz ehrlich. Weil das hat nicht viel Sinn da, ich will sie wieder verholzen. Das Layout ist wirklich geil. Ich finde die Strecke, das alte Hockenheim so, der ist geil. Der ist wirklich geil gewesen. Ist zwar nur alles geradeaus, ich weiss, es ist langweilig eigentlich. Aber der ist jetzt wirklich noch so der Oldschool-Track gewesen. Okay, komm, wir lassen es sein. Das hat keinen Wert. Ich bringe noch keine Runde zustande. Es kann sein, weil es ein bisschen später ist, schon am Abend. Wir haben jetzt kurz vor der 11. da, wo ich die Aufnahme mache. Vielleicht ist es einfach Konzentration, die nicht mehr so ist. Aber muss ich passen, das Rennen. Wie auch schon Monaco. Monaco habe ich glaube ich auch schon gepasst. Da habe ich abgebrochen. Wäre geil, die Strecke, aber also, nein, einfach nicht. Holy shit, einfach nicht. Einfach nicht. Ja, tut mir leid für den Abbruch.
in Hockenheim. Das nächste Rennen ist dann Ungarn. Hoffentlich liegt mir die Strecke dann besser oder hoffentlich wird es dann dort besser. Ich hatte das nächste Mal gerne wieder rein, falls ihr Bock habt. Und ja, da würde ich mal sagen, was war mit dieser Episode da. Danke vielmals, dass ihr mit dabei sind und dann sehen wir uns dann wieder in Ungarn. Vergessen nicht das Video bewerten, abonnieren auch nicht vergessen und Video teilen, würde mich sehr freuen. Und bis zum nächsten Mal. Macht's gut und ciao!